Kako napisati pesmu na trećem jeziku, a da u prevodu ima samo naelektrisana mesta iščekivanja? Kao male kutije trgova ili lavirinte koje rado zamišljaš dok juriš za uvek istom šakom, nagoveštajem prisustva. Danima ne spavaš, danima ideš unaokolo i tražiš sve bolje i drugačije uzbuđenje. Budiš se onda u čudnoj nemoći da rečima obuhvatiš barem jednu upotrebljivu veštinu zavođenja ili samozavođenja do samoomanjivanja, jer je to osjećanje glista u stomaku, dok iscrtava po krapovoj površini buduće beline. Šuškaš i mumlaš. Prevrćaš treći jezik preko tek ulovljenog pogleda i oduzimaš neprestanu težinu jer znaš da je sve ovo skoro pa kao za jednokratnu upotrebu. Drugi prostor, mesto usamljenosti, a opet i igre. Odmah nastane barem stih i odmah porediš na praznine. Kako da napišeš pesmu na trećem jeziku kada ti jezik krstari prazno, niti sikće, niti palaca, nego juri za najpribližnijim prevodom između dva gotovo nerazumljiva jezička. I nijedno nema te, niti najmanju prihvatljivu gramažu, da izmeriš razmeru duše ili nesrazmeru tela, sa prstima u ustima kao da treće treba nasilno izbaciti. Ili reč, koja upravo nestaje u još jednu dobro razumljivu moći, odmah pored uzgledanja. Erwartungsvollen Stellen stehen, wie kleine Marktkisten oder die Lavirinte, die du dir gerne ausmalst, während du der immer gleichen Faust nachjagst, dem Vorzeichen einer Gegenwart. Tagelang schläfst du nicht, tagelang bist du unterwegs, auf der Suche nach immer heftigeren, immer neuen Reizen. Wenn du aufwachst, bist du seltsam unfähig, wenigstens einen brauchbaren Verführungs- oder Selbstverführungskniff in Worte zu fassen, bis hin zum Selbstbetrug. Dieses Gefühl wurmt dich im Bauch, bis es seine Zeichen auf die raue Fläche eines künftigen Weiß setzt. Du flüsterst und murmelst, stülpst die dritte Sprache über einen eben eingefangenen Blick und hebst du durch das andauernde Gedicht auf, denn du weißt, all das ist flüchtig und nur zum Einhalten, während du Würfel und leere Flaschen in eine neue Ordnung bringst, in deren weiteren möglichen Kindheit, wenn doch nur diese Hand deine Stirn oder gar über deine Schulter streifte, dann dehnte sich ein neuer Weg vor dir auf. Und im Handumdrehen entsteht wenigstens ein Vers und im Handumdrehen daneben eine weitere Lehre. Als würdest du in einer dritten Sprache ein Gedicht schreiben, während deine Sprache im Leeren kreuzt, weder lispelt noch zischt, sondern nach einer ungefähren Übersetzung giert zwischen zwei einander unverständlichen kleinen Zungen. Es mangelt beiden daran, kein fassliches Gram oder Gram und das Verhältnis der Seelen oder das Missverhältnis der Körper zu ermessen. Mit den Fingern im Mund, als müsste man das dritte mit Gewalt rausreißen. Oder ein Wort, das geradewegs verschwindet in eine weitere, leicht fassliche Nacht, gleich neben dem